Ja, wir sind wieder zurück jetzt hier auf YouTube. Wie wir jetzt letztens gerade herausgefunden haben, haben wir schon seit 10 Jahren Sachen released hier drauf, oder schon über 10 Jahre. Und jetzt hat es uns halt Wunder genommen und wir haben gesagt, wieso machen wir eigentlich keine Reaction-Videos auf unsere ganz alten Videos, auf unsere ersten Songs und auf unsere ersten Face Ulini TVs, die wir dann zumals gemacht haben. Wir scrollen jetzt mal hier ab bei den Videos. Gehen mal hier schauen. Wow, 10 Jahre ist es her, auch schon fast mehr als 10 Jahre. Das erste. Ich denke, wir schauen heute das mal, oder was meinst du? Ich würde sagen, wir fangen einfach unten an und dann schaffen wir uns auf. Genau. 710 Aufrufe. Ja. Heutzutage ist das schon fast viel für Schweizer Verhältnisse. Nein, keine Ahnung. Vielleicht haben wir so 700 Mal selber geschaut, ich weiß nicht. Drücken wir mal drauf. Alter. So. Oh, das ist Face Ulini. Was machst du da im Gring kratzt? Ich weiss nicht, aber warte schnell, du machst das Volk nicht noch weg. Wie zum Teufel kann es sein, dass so etwas 15, Schau das Format an. 15 Likes bekommt und nur ein Dislike? Ja, aber schau mal hier dran. Da. Ah gut, das ist auch noch das alte Ja, aber YouTube-Format. wie kann das sein? Ich Ich weiss. meine, Leute liefern heute 100-mal besseren Content ab auf YouTube. Ich seh gerade, wir haben noch eine Beschreibung gemacht. Warte, komm, das kann man noch durch. Die erste Folge mit einem kleinen Shoot als Dankeschön für die Unterstützung. Dank dem Song jeden Tag und Ihren Fans. Fahren die. Ihr habt noch in der dritten Person geschrieben von uns. Richtung Hamburg zu Sammy Deluxe. Merci zusammen. Sorry für die Sorry. störenden Hintergrundgeräusche. Ja. Ja, ist halt der Deutsch. Blick auf die Straße. Ja. Das Deutsch war schon gut gewesen. Ja gut, eben. 15 oder wie alt sind wir denn gewesen? Wir haben keine Hate-Kommentare oder haben wir die mal gelöscht? Dann? Nein, ich glaube, da hat nie jemand kommentiert. Schon. Uns haben alle geliebt. Also ich war 16, ich war garantiert im ersten Lehrjahr gewesen. Aber wie gesagt, ich weiss nicht, wie das kommt, dass wir 15 Daumen bekommen für das. Und zwar Haufen. Ich hätte dann 15 Füße gedacht, aber ja. Ich weiss nicht, wenn ich das Video heute schaue. Ja, ich würde einfach denken, okay. Ja, nochmal, es ist eigentlich, in diesem Video geht es, glaube ich, darum, wir haben so bei einem Wettbewerb mitgemacht, Mix mit, das war vom Sammy Deluxe gewesen. Und wir haben dort wirklich auch den ersten Platz geholt, dank unseren treuen Fans, die wir dann hatten. Und ja, haben nachher auf Hamburg zu ihm können. Und ja, lassen wir mal, was wir dazu noch zu sagen haben. Wir möchten noch Merci sagen für eure Unterstützung. Ja, aus dem kannst du wirklich ein Meme machen. Wenn es nicht so verpixelt wäre, ja. So ein Sticker im WhatsApp. Ja, okay. Also die Frisur von mir ist schon genial. Also ich weiss es nicht. Hat irgendjemand einfach die Unterhose vorgenommen, oder? Ich glaube, ich ja einfach Millimeterschnitt. Ich dann auch gerade ins Militär. Nein, ich war dann noch erst 15, glaube ich. Ich war dann noch sogar noch Schule gewesen. Ja. Schau, schau, wie Verliebte. Ja. Schau, wie wir uns anschauen. Wie ihr sicher gehört habt, wir haben Platz 1 gemacht bei Mix mit. Schon wieder. Hamburg im Oktober. Oh ja, oh, die Pause, hast du gesagt, ja, selbstverständlich. Sorry, Ich glaube, er hat einfach so wie Gebärdensprache noch übersetzt. Ja. Ja. Wir haben halt so gedacht, ja, wir wollen ja gerade ein bisschen erzählen, jetzt, wenn wir gerade beim ersten Video sind, wie das früher so abgelaufen ist, oder ja, wie wir uns das erste Mal haben kennengelernt, dann über Badoo. Nein, wie das so gelaufen ist, ich weiss nicht, was du mal erzählen, wie wir so in Kontakt sind gekommen, oder ja, wie wir Ganz dann ehrlich, ich weiss nicht, über welche Plattform dass wir dich haben entdeckt oder dass du YouTube. uns hast entdeckt. Ich weiss nicht, ob es MySpace war. Ah ja, MySpace hat es ja dann auch noch hat's gegeben. Auf jeden Fall haben wir dich, glaube ich, quer vor Seite angemacht. Oder hast du uns zuerst normal geschrieben und wir haben einfach Nein, der hat gerade direkt losgedisst. Schon eben, wir haben ein bisschen Beef gesucht. Es war dann gang und gäbe gewesen, keine Ahnung, die ganze Rap-Szene in der Schweiz, die hat es ja schon lange gegeben, aber irgendwie hat es so einen Wandel gegeben in dieser Zeit, hat es mir gedacht. Ja, keine Ahnung, es hat einfach. Also es hat, Es hat immer ein paar Leute gegeben, die man so kennt hat. Aber ja, vor allem nachher einfach in unserer Region hat es schon ein paar Junge gegeben, die nachher einfach gerappt haben. Einfach so unsere neue, das war dann zumal die neue Generation gewesen, mit uns, sage ich jetzt mal, die hergewachsen ist mit dem. Auf jeden Fall haben wir, ja, er war uns irgendwie ein Dorn im Auge gewesen, keine Ahnung wieso. Sie haben einfach Aarberg und so disst. Ja, wir haben Flamatt einfach, hat wollen kommen. Wir haben einfach Beef gesucht und gross wollen markieren. That's it. Ich meine, wir waren noch Kinder gewesen, mehr oder weniger. Erwachsen auch nicht. Und Kinder sind einfach manchmal ein bisschen dumm. Ja, auf jeden Fall haben wir dann ein paar Mal hin und her geschrieben und irgendwie haben wir es dann können klären, da wir irgendwie uns gleich verstanden haben. Und ich glaube, dann ist es sogar so weit gekommen, dass Menschen einen Song zusammen haben gemacht. Dann nur über das Internet und der hat dann Goodbye irgendwie geheissen, wo irgendwie voll. Über unsere Kindheit und bla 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 ist gegangen. Dort haben wir uns aber noch nicht gesehen gehabt und haben uns dann aber dann gleich mal getroffen gehabt. Ja. Ich glaube, das weiss ich noch heute. Die Bär hat die dann angestellt bei uns und nachher haben wir, glaube ich, dann grad schon Songs aufgenommen. Wir haben uns kaum gesehen, haben wir schon die ersten Zeilen angefangen zu Wir schreiben. haben an diesem Tag mehr gerappt, also mehr mit dem Mikrofon geredet als miteinander. Auch schon, also wir waren wirklich grad voll produktiv gewesen und haben auch gemerkt, dass es passt und alles, und haben dann noch unseren ersten Song eben da «Jeden Tag» und so aufgenommen, wo wir dann sogar schon den Wettbewerb oder im Wettbewerb mitgemacht haben für Mix mit. Genau. Ja, lassen wir mal noch ein bisschen weiter. Auf jeden Fall merci an die, die dort gewotet haben. Ja, und was auf uns zukommt, was auf euch zukommt. Verstehst du etwas? Kein Wort. Das ist ja schlimm, die Quali. Aber heutzutage solltest du uns viel besser verstehen, weil erstens mal die Pneu von den Autos machen weniger Lärm wegen der Technologie. Viel mehr Elektroautos unterwegs. Also, Ja, und wir haben auch nicht so eine Kulisse aufgenommen und hat eine gut. moderne Kamera und ein anderes Format. Der Vibe hat gestimmt, wie man merkt. Wir haben genau gewusst, was wir wollen sagen. Wir waren total sicher gewesen, was wir da machen. Ja, einfach überfordert mit der ganzen Situation, würde ich mal sagen. Eben, wie gesagt, 15, 16. Ja, und ich weiß gar nicht, wie haben wir denn. Also, ich glaube, ich habe dann mit dem Headset, ja, nein, es ist ja so, ja, sogar mit dem Headset vom Kollegen meinen ersten Song aufgenommen. Und ja, nicht mal das Programm, eben das Audacity habe ich, glaube ich, gehabt. Ich glaube, du Das schon mit dem. Ja, das kennen die meisten auch. Audacity hat man gehabt und nachher hat man dort einfach aufgenommen und am Anfang war es ein Headset gewesen. Irgendwann hat man sich ein Mischpult gesucht und es hat halt dann immer noch gerauscht und irgendwann ist man dann drauf gekommen, ich glaube auch mit dir, du hast mir dann mal geschrieben gehabt, ja, ich habe jetzt ein Interface und das klingt viel besser und so und digital und alles. Ja, es ist viel weniger Rausch gehabt. Genau. Und dann hat man so ein bisschen immer sich wie aufgearbeitet oder immer wieder ein bisschen, ja, in Sachen investiert. Manchmal waren es so Fehlinvestitionen gewesen, sage ich mal so. Aber man lernt ja aus Fehlern. Und es ist halt dann auch noch so gewesen, es ist wirklich recht schwierig. Heutzutage gibt es wirklich viele Informationen im Internet und auf YouTube, wo man gratis dran kommt. Und es ist halt jetzt schon gäbiger und ganz andere Zeit auch. Aber es ist gut, dass es so ist, und man entwickelt sich ja nachher auch weiter. Genau. Wir werden drinnen in unserer Musik schon das Beste rausholen. Ja, eben. Und grosses Merci noch einmal an die, die uns unterstützen. Musikalisch wird in der nächsten Zeit auch ein neues auf euch zukommen. Oder schau mal, wie angry der irgendwie im Boden schaust. Ja, ich wollte nur gerade sagen, falls jemand von euch da draussen, ich hoffe, es gibt jemanden, der sich das Video gönnt. Falls jemand von euch da draussen kann Lippen lesen, ist er hier ein richtiger Ort, weil man versteht die Hälfte einfach nicht. Vielleicht, wenn jemand mal Zeit hat, kann noch die Lyrics in die Comments schreiben oder so. Wäre noch easy. Oder was wir überhaupt gesagt haben, einfach so übersetzen hier. Ja. Krass, wie die Zeit vergangen ist irgendwie, wenn man jetzt das so sieht. Ja. Und ich finde es ein bisschen schade, ehrlich gesagt, haben wir nachher, also wir haben ja wirklich ein paar Videos gemacht, auf die wir dann auch noch reagieren, aber dass wir es nachher nicht weitergezogen haben, weil die Quali wäre nachher auch immer wie besser geworden und man hat sich auch wie entwickelt, aber irgendwann haben wir echt keinen Bock mehr gehabt, auch nicht gefunden, ja, wir müssen jetzt uns da aufnehmen und so, aber irgendwie hat es gleich noch so ein bisschen, ja, ist irgendwie schön, kann man die Videos jetzt noch anschauen, auch, ich glaube, vor ein paar Jahren hat man es auch mal löschen, aber Ja, es gibt einfach immer Hater draussen. Und Leute, die dich wegen so Sachen wollen angreifen. Du machst da, du bietest immer eine gewisse Fläche, Angriffsfläche, genau. Angriffsfläche. Aber schlussendlich ist es scheißegal, du musst das machen, was du gerne machst. Und schlussendlich machst du alles für dich. Kann man heute immer noch sagen. Und eben auch für solche, die vielleicht heutzutage anfangen mit der Musik. Machen es einfach. Ja, macht es einfach. Geht vielleicht nicht immer alles nachlesen oder nachschauen und tut nicht immer alles hinterfragen. Macht einfach, es muss nicht immer perfekt tönen. Die Hauptsache, ja, ihr habt Freude dran. Und was andere denken, ja, pff. Solange ihr nicht irgendwie eine Meinung sagt oder irgendwelche Sachen äußern über andere, die nicht stimmen, kann das nicht dann eigentlich egal sein. Also, ist es so. Ja, Weiter. Lassen wir noch ein bisschen, was wir noch zu sagen haben. Eigentlich beide schauen am Boden. Ja, Kamera scheuch, halt, ja. Es wird doch jetzt in diesem Wechsel geben. Ich kann auch sagen, da hier verschränkte Arme. Wenn man es psychologisch anschaut, ist man da einfach abgeneigt. Aber du bist richtig offen. Du Hier. bist richtig verunsichert und das drückst du aus. Ja, genau. Und ich habe vorhin Introvertiert, voll den Boden geschaut, ich war auch verunsichert gewesen. Ich probiere nur locker da zu hocken. Weisst du, sicher nach Schweiß gestunken wie ein Mohren. Ich hab richtig geschwitzt wie Sau dort. Nervös gewesen vor diesem Video. Genau. Ja, Schliesslich haben sie auch 700 Leute geschaut. noch Infos behalten. Ja, es wird es auch so geben, also Fotos oder Videos auch ja. Zusammengeschickt. Genau. Es geht ja noch. Geil, der Zoom. Der Zoom-Effekt. Also wirklich, also Kameramann ist nicht der Bruno gewesen. Ist meine Schwester gewesen dann zumal noch. Ja, Props an dich, Yasi, für die geilen Aufnahmen. Sie ist eh immer im Hintergrund meistens bei uns dabei gewesen. Wir sehen sie dann auch noch in ein paar Videos. Ja, schau mal, wie glücklich da wie. Die Welt steht noch offen. Du weißt was, du bist jetzt nur glücklich, ist das Video jetzt fertig. Die Welt steht noch offen, weil ich denke da schon, ja, in 2 Jahren sind wir in den Charts. Nein, Bis dann, macht's gut. Schau mal, wie ich da gewunken habe. Ey, shit. Ja, es war eine schöne Zeit gewesen, irgendwie gleich auch, aber ich bin froh, ist es vorbeigegangen. Rap kann der Weg beginnen. Oh. Gemeinsam mit Rap gehen wir durch die Also die Homepage gibt es nicht mehr, müsst ihr nicht Nein, eingeben. definitiv. Wenn ihr wollt, könnt ihr die Domain kaufen und in 100 Jahren teuer weiterverkaufen. Zeit. Gemeinsam mit Rap machen wir den Schritt. Schnell geht's und schnell bist du unten. Ja, oh. Ja, wie ihr gesehen habt, das kann man auch schon andere Videos, aber die wollen wir dann beim nächsten Mal anschauen. Ja. Vielleicht, was noch interessant wäre, falls jemand dann zumal da das Video, das wir jetzt vorhin geschaut haben, auch schon geschaut hat, schreibt es mal rein, wenn ihr jetzt immer noch am Start seid oder das immer noch, ja, ob ihr das immer noch geschaut habt, blöd gesagt. Genau. Nicht mit dem Wunder, ja, vielleicht trifft sich jemand für die erste Stunde oder der uns dann schon kennt und schaut jetzt das Reaction-Video. Wir haben auf jeden Fall noch ein paar andere Videos geplant und werden jetzt einfach mal die Faceulini TV-Reihe durchgehen und darauf reacten. Und ja, musst du noch etwas sagen? Ich glaube, es gibt nicht viel zu sagen. Es wird sicher auch noch ein paar AB-Vergleiche geben von den ersten Songs von uns, die wir gerade auf YouTube haben hier. Ja, können wir gut Zum machen. jetzigen Stand, die neuen Releases wie eben Sonnenbrille Cola Flow, die jetzt auf Spotify und allen anderen Streaming-Plattformen zum Hören ist. Geht es auf jeden Fall reinziehen, es ist wieder viel Rap. Wirklich, wir geben uns im Moment Mühe, ein paar Songs zu machen, wo wir wieder ein bisschen mehr Klassisch halt. Ja. ein bisschen Rap, oder? Autotune auf der Seite lassen. Klar, die Hooks leben heute davon. Adlib so. Alles, was im Hintergrund läuft. Aber wir sind dran und geben uns Mühe, möglichst viel Rap zu bringen. Ja, genau. Und That's it. vielleicht habt ihr mal eine Idee auch noch für ein Video oder irgendeine Frage. Vielleicht auch wenn ihr selber wollt Musik machen oder so, dann schreibt das einfach rein. Und ja, wir werden jetzt einfach mal den Weg behandeln, den wir bis jetzt gemacht haben. Also die letzten 10 Jahre so ein bisschen Revue passieren und verschiedene Folgen rausholen von dem. Yes. Gut. In dem Fall, Peace, schön zusammen. Ciao, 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 ciao.